Okay. Einstellungen. Kanal. Und Bild auswählen. Jetzt muss ich nur noch das Richtige finden. Ja, und damit würde ich auch sagen, herzlich willkommen bei meinem letzten Stream vor der Ferien. Vielleicht gibt es später noch ein Video, wenn ich dann beim Tim bin, mal schauen. Aber sonst ist das mal schlechter für vor Ferien. Ja, und ihr seht schon da, also eins von den neuen Autos ist schon mal das da. Ich fühle den auch, der ist richtig nice. Und dann haben wir noch den, wo wir da in der Arena kann gewinnen, haben wir jetzt auch voll aufgetunt. Wo nicht schön, jetzt, ich nehme an, da der die meisten kennen, sollte ich jetzt gescheiter den da nehmen, um euch zu zeigen, dass der einfach richtig brutal nice ist, ja. So, dann machen wir das doch. Fortfahren. Also, Dings eingestellt. Danke dir. Sie dir. Jo. Und übrigens, in dieser Woche, wo ich weg bin, wird der Rauli Krauli meinen Kanal leiten und dann dürft ihr euch auf Videos von ihm freuen. Das heisst dann, ihr seht wahrscheinlich ein bisschen mehr Party-Zeugs und so und ein bisschen mehr BMX-Zeugs und bla bla bla. Bäh. Also, ja, das Auto, es hat eine hohe Beschleunigung und die Traktion ist komplett voll. Also, wie beim anderen neuen, aber ist halt geil. Ich muss dir Ist erzählen, einfach was mir geil. passiert ist. Was wolltest du mir Ich habe ja erzählen? gestern oder ist es vorgestern gewesen, ich das Auto gewonnen. Drehe ich heute, es geht wieder auf Auto, ich bekomme kein Auto, ich bekomme aber 20.000 RP, wo ich den Fahrer Aber ich muss das Auto schon gewinnen. Digga, das ist Also das- hure schwer. Ich muss da jetzt herausfinden, wie ich da ankomme, ohne dass ich Nein, zu du viel hast Tempo geschrieben. gibt. Es ist so schnell, das Auto. Was hat mir schon jemand geschrieben? Lies bitte vor, Brudi. Ja, warte, ich muss aber kurz öffnen. Danke dir. So, ah, ich falsches YouTube, so. Ja, hat funktioniert. Gut. Dann. Zack, so. Also ja, ich weiß, jetzt kann ich euch da gerade noch nicht wirklich zeigen, wie geil Mir das wird Auto nichts ist. angezeigt, aber okay. Wird nicht angezeigt, darf ich? Nein. Ah, habe eine Zuschauer, herzlich willkommen. Das bist wahrscheinlich du. Ja, mit dem Account. Ich weiß auch nicht, wieso das Ding verwandt, aber ja. Weil ich halt vorher noch nicht Du das Auto gekauft hast, wie teuer ist das gewesen? 2,5 Millionen. Nein. Oh. Ey, was denkst du, wie wird das nächste Auto, das man gewinnen kann? Keine Ahnung, also ich habe im Internet mal noch ein paar Dings gesehen, so Prototypen, eine Art von Autos, die angeblich jetzt sollten im Spiel drin sein, aber ich habe die nirgends gesehen, also werden es wahrscheinlich ein paar von denen sein. Ja, nein, weißt du, man das das ja, das ein Auto kann gewinnen. Man kann sich irgendwie das, was du jetzt hast, oder anders für den neuen gewinnen. Es kommen nie Autos, die man nicht kann kaufen. Das Auto ist schon geil. Also meinst du, bringen jetzt die Autos einfach später noch raus? Ja, wahrscheinlich. Okay. Weil ein paar davon sind echt geil. Und ein Töff hat es auch drunter, der sieht auch fett geil aus. Ist das ein neuer Typ? Ja, also eben ist nicht Nein, oder? draussen, aber Ach so. Der Prototyp ist anscheinend im Spiel drin. Aha. Vielleicht kannst du mit Glitches so finden, was neu gibt. Ja, nein, soviel ich weiß, hat sich einfach wieder mal jemand da die ganze Programmierung da oder wie man das auch immer nennt, angeschaut und dort die Daten entdeckt. Ist ja wie das mit dem Jetpack, das haben sie auch einfach Daten davon entdeckt und keiner hat gecheckt, wie man ja das ankommt, aber alle haben gewusst, es hat eins im Spiel. Jetzt haben wir es. Schon lang, aber ja, you know. Hat lang, lang Kreis gegeben. Aber du willst jetzt spielen. Ah, das ist die Map, die ich auch anders. Ah. Ja, das ist die Map. Hey, wow, das ist YouTube Premium. Wow, Ja und? gerade aus. Hä? Was laberst du? Jetzt muss ich es raus. Nein, ich meine, ich verstehe dich akustisch gerade überhaupt nicht. Ich muss mich unhure darauf konzentrieren, dich zu hören. Achso, ja, dann ist egal, lass einfach. Ficken. Ah, fehlt das selber, ne? Alter, aber ich schwöre, ich liebe das Auto da. Ist ja richtig nice. Es sieht schon geil aus, aber Also nein, vom Aussehen her gefällt's mir im Fall überhaupt nicht. Ah, ficke, ich bin doch so blöd. Hör mal auf die ganze Zeit schnurren. Ich bin doch so blöd. Ich habe übrigens nicht gesagt zu dir, du sollst aufhören. Ich meine mich mit aufhören schnurren. Ja, stört mich nicht. Aber nicht stimmt. Eben, du, wenn du heute nicht aufs Handy gekommen wärst, dann wäre ich komplett am Arsch gewesen. Dann hätte ich mich nicht können melden. Ja, jetzt habe ich's versaut. Ah, aber ich habe eben noch nicht mal meine Morgenbon gehabt. Und darum bin ich da. Ja, ich bin aufgestanden und dann direkt angefangen aufräumen, packen und so. Wo gehst du an den Europapark, oder? Nein. Was ist los mit dir? Ich kann auf Kroatien. Aha, Europapark ist schon viel länger her, oder was? Ja, voll. Oh. Ups. Das Problem ist, ich bin mich noch nicht an den Speed von dem Auto da gewöhnt, Alter. Das ist hure schnell, Mann. Einfach Vollgas. Ist immer gut. Warum lass ich eigentlich auf dich? Und weißt du, vor allem, ich will endlich dort raufkommen, dass ich kann zeigen, was das Auto alles drauf hat. Bin aber zu scheiße, um da die Spirale raufzukommen. Das Auto ist nicht so Wallride fähig. Ja, das sagst du jetzt, weil du es noch nicht hast. Das ist nur eine Einschätzung. Digga, das Auto ist hure nice, man. Ich bin gestern da noch die Map am Flughafen gefahren, weißt Ja. Und der Teil da mit dem blauen Stückli da in der Spirale drin. Ja. Hey Digga, ich bin dort der First Try so smooth durchgekommen, Mann. Wirklich, das habe ich mit keinem anderen Auto so smooth angebracht. Und du siehst an meinem Fahrstil, ich bin mich noch überhaupt nicht an das Auto gewöhnt, aber es ist wirklich fett nice. Ich muss einmal mit dem Kia oder wie der immer heißt, das neue Auto da, noch nachher, wie sich das verhält. Alter, das ist auch brutal geil. Ich finde, das andere ist an der Wallride sogar noch ein bisschen geiler als das da. Aber trotzdem liebe ich das Auto. Also irgendwie hätte ich voll Bock, mit Dings jetzt endlich mal einen PC zu kaufen, aber ich muss mir 500 Franken sparen, dann kann ich mal den PC kaufen. Dann wäre ich für den PC noch das Boot mit dem und alles. Digga, ich bin ja zu blöd, um da an Dings anzukommen. Von Wallride. Aber der Teil ist ja eh schwer, wo du jetzt dort hast. Ja, voll. Ich weiss echt nicht, wieso ich den so jattig gebaut habe. Ich habe dort so gedacht, boah, die haben sich alle so beschwert gehabt, dass ich dort kein Ding bei der anderen Map da habe. Keine Führung, um an Wallride anzukommen. Dann wir jetzt halt einen rein, aber dann fickt euer Pisser. Tja, was ich nicht bedenkt habe, war, dass ich mich so auch selber immer wieder fick. Ah. Ah, ich mag das Auto wirklich nicht. Also, welche Zeit soll ich amix das Video oder so uploaden? Ich Schau, das machst du einfach so, wie es für dich passt. Einfach dann, wenn du weißt, du hast jetzt gerade ein bisschen Zeit, dann hau eins raus. Ich hätte einfach immer so jeden Tag, wenn du jetzt nicht da bist, halt punktgenau so oder ungefähr die gleiche Zeit halt eins hauen. Ja eh, sonst schaust du mal, was für dich eben am besten wäre, und dann kannst du es ja immer so um die Zeit machen. Weil mir ist das wirklich ganz egal, das überlasse ich einfach dir, ich bin einfach froh, dass du das machst. Ja. Soll ich dir sonst damals dann noch die Videos schicken, dass du kannst sagen, ja, das ist gut oder so? Dass du... Musst nicht, lad einfach auf, passt schon. Ja, auch wegen Musik und so, dass du weißt, ob du die gut findest und so, weil ich habe jetzt hure viel also gefunden, wo kein Copyright drauf haben. Hey, easy, easy. Ja gut, weißt Sonst du, wegen warte der ich. Musik ist halt so, ich höre ja eh nur eigentlich so Oldschool und so, Ja, von das dem hat halt her eben kein, machst du wo das nicht eigentlich Copyright drauf gescheiter ist. du, weil du bist da ein bisschen jünger, ich glaube, du weißt gerade so, was ihr Kids heute so für Musik hört. Glaub mir, ich höre auf eigentlich relativ altes Zeug. Ja, okay. Also zum So, also Beispiel, meine lieben was ich Zuschauer, geil ich finde, fahre ist Sweet gerade weiter, Dreams. ja. Ich muss mir da nur mal noch eins blubbern, weil das läuft gerade so gar nicht. Ich bin so nüchtern. Also warte, ich schicke dir mal so kurz dann grad das Video, das ich für heute geplant habe. Also das Ganze? Ja. Wie jetzt auf WhatsApp? Genau. Digga, nachher ist mein Handy voll. Die Datei ist größer als 64 Megabyte, ich kann es nicht schicken. Ja, eben siehst du. Aber ich kann es Dein als... Handy findet da, ey nein, das kann ich andere Handy nicht antun, was bist du für ein Unmensch? Ich habe WhatsApp auf dem Laptop gerade. So kann ich es noch schicken. Aha. Dann tue ich es bei mir halt einfach als nicht gelistet hochladen und dann später als veröffentlicht hochladen und dann dir schicken. Okay. Weil nicht gelistet kannst du sehen, wann du den Link hast, aber ja. Ach so. Ah, das sind so wie Geheimvideos auf YouTube. Ja. Das sind dann die, wo die Leute so sagen, ja, das kostet dann so und so viel und dann kommen wir den Zugang zu all unseren Videos über. Nein, nicht so direkt. Aber wieso fahre ich immer da durch, ich blöder Vollidiot, Mann? Ich muss dort hinterher. Das Auto sieht echt übelst geil aus. Es erinnert mich auch ein bisschen an den Dings, an den. Und Sieh dir den Speed von dem Teil rein, Mann. Das ist echt übertrieben. Wow. Oh. Bremsen, muss man ja sagen, ist für den Speed nicht angemessen. Aber bei mir packt der Kamera so hure rum, Mann. Mir ist die Kamera richtig so im Boden amigs drin. Ich hätte wieder dort hinterher müssen, ha? Okay. Wie alt? 23 Minuten zum Vorladen. I fell into a burning ring of fire. Went down, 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 but the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, ring of Leider the kenne ich ire. auch die nachgemachte Version. Ich hab Du weißt, wie- einen Ring um meine Eier. Genau. Nein, zu schnell, zu schnell. Ficke! Ah, Als du ob ich Legende. einfach durch die komplette Röhre fliege. Tja, das schnürt mich ein und das tut weh, aber ja. Und das macht Ey, schau mich schnell, was geil. Jetpack ja noch nicht rausgekommen sind. Malik wissen, es gibt das Jetpack mit der magischen Theorie, Alter. Ja, Digga. Ey, nein, dass man irgendwie im Mount Chiliad kommt und dort drin die Aliens sind und die haben Jetpack und so und darum hat's auch die Alien-Eier im Spiel. Aber ich schwöre, mit diesen Aliens haben sie einfach viel zu wenig gemacht. Ja. Ich glaube, da hat wirklich die komplette GTA-Community noch hure viel erwartet von diesen Aliens. Aber die Nix einen ist haben mehr dann gekommen. gesagt, wo jetzt Dings, wo in der Datei und alles Dings ist, dass nicht irgendwas mit Aliens kommt. Ja, am Behaupten sind's. Hey, mir auf der Karte wird angezeigt, dass der Spawnpunkt oben ist, nicht unten. Okay. Digga, also ernsthaft, ich will nicht mehr gegen das Auto an Wallrides hören. Ich meine, ich bin scheiße, aber das Auto ist scheiße geil. Aber geil, es sieht echt aus wie der Wagner. Ja, ein bisschen, es ist halt so ein richtiger Rennwagen. Also, warte, ich habe jetzt ja gerade wieder gefehlt. Ich tu mal schnell respawnen. Wenn ich jetzt da aussteige, du siehst auch da drin, hat es nur einen Sitz. Oh lol. Aber ist von der Kapsel vorne her ist ja der Wagner auch so. Ne, Aber der Sound tönt auch ein bisschen wie der Wagner, oder nicht fest? Ja, einfach irgendwie wie ein überpowerter Wagner, finde ich. Ja. Irgendwie fährt sich das Ding auch genauso. Nur mal abgesehen von der Traktion, die ist noch viel besser als beim Wagner. Das Auto heisst, voll habe ich keine Ahnung. Ah ja, voll hab keine Ahnung wieso. Genau. Findest du sicher. Google ich nachher. Es braucht wirklich über 20 Minuten zum das Video hochladen, Alter. Ich könnte das Premiere hochladen, aber wirklich nicht. Premiere finde ich wirklich scheiße. Nein, oh, bin ich blöd. Weißt du, was ich mir auch schon überlegt habe? So An diesen langen Wallrides als Ende machst du so eine Röhre rein, aber nicht so, wie ich sie da rein gemacht habe, sondern so senkrecht, weißt du, dass du musst von oben in die Röhre reinfahren. Und dann so oben runterfahren, nachher wieder rauf. Ja, ich weiß, das könnte schwer werden, aber ich habe mir das wirklich schon ein paar Mal überlegt und es tönt eigentlich machbar, oder? Ja, schon. Ich bin jetzt abgelenkt gewesen von meiner Hammeridee. Musst schauen, das wird dann der neue Hit. Jetzt baue ich sie dann gerade nachher. Ja, Nachher ist du noch auch was egal. Ich weiß ausgelesen. ja, von wo das die Idee kommt, also alles easy. Sonst niemand. Ja, man, sonst niemand. Ist ja nicht so, dass ich gerade irgendwie einen Stream am Laufen habe und das gerade gesagt habe. Ich habe deinen Account da, ich kann den Stream löschen. Weißt du, so einfach geht das. Eigentlich könnte ich sogar den Stream beenden jetzt. Prinzipiell ja. Schon geil. Ja. Ist so, ist so. Oh, und ich bin bald beim nächsten Checkpoint. Oh. Checkpoint. Hui. Bei mir hat es kein Geräusch gegeben, dass du nichts gesammelt hast. Ich hab fast wollen laut loslachen. Aber das Erdbeer ist halt echt creepy, Mann. Ja, bisschen. Okay, ich bin immer noch nicht genug gut zum Fahren, das heißt, ich muss weiter smoken, einen kleinen Moment. Warte mal, Krauli, was ist für Zeit? Ich hab's gerade auf meine Uhr geschaut. Bongtime. Ja, aber ja, it's Bong Time. Muss schnell das Thumbnail herausfinden. Ah. Genau, das ist schön. Ah, Weed ist gut. So, dann machen wir weiter. Go, go! Ich will dort hin, wo es schwer wird. Hier bei dem Langen, was mich mal gekriegt hat. Nein, ich dämliche Trottel. Was willst Alles gut. Nach 8 Minuten ist fertig. Ist du? Voll easy. Das mal anschauen. Nein. Oh. Ich bin gerade so beeindruckt von der Geschwindigkeit gewesen, dass ich einfach voll übertrieben habe. Aber gell, viel kann man bei dem nicht schwimmen. Nicht so, nein. Also ich meine, Mit du den weißt, Autos, das wo man ist viel nicht schwimmen mein kann, ist geiler. Autogeschmack. Ja, bei mir hätte das anders ausgesehen, wenn man da hätte können mehr tunen. Aber weißt du, ich finde es voll blöd, dass man bei den einen Autos kein Dings, kein Spoiler oder so kann tun. Ich finde es geil, man bei jedem Auto jeden Spoiler, was im Spiel hat, kann tun. Ja, Das würde auch viel voll. mehr Sinn machen. Ja, ich finde sowieso, was Tuning anbelangt, müssten sie da wirklich mal irgendwie so ein Need for Speed Update rausbringen oder so. Aber weißt du, so richtig fette Heckflügel, wenn man dreifach so breit ist wie das Auto. Das war, weißt du, wie geil. Ja, wundervoll. Aber look, ich habe ja gesagt, ich brauche noch Zeit, bis ich mein Geld für den PC habe. Aber zum Glück habe ich jetzt einen Ferienjob noch bekommen, wo ich ein bisschen darf stehen bleiben und ein bisschen Geld verdienen. Okay. Was du für einen Ferienjob? Bist du Putzfrau? Ja. Nein, ich gehe Im in einem Laden McDonald's da rein arbeiten? und tu dort Gestelle räumen. Ach so, okay. Das ist schon geil. Die Frage ist, bist du jetzt richtig gefahren oder nicht? Doch, Ich weiß es nämlich nicht. Ich schon. Cool. Alter, wieso ist es so warm im Zimmer? So fucking 30 Grad. Scheiße. Ja, hast du einen LED-Bildschirm in deinem Zimmer? Ja. Ja, an dem liegt das. LED-Bildschirm erhitzen hure das Zimmer. Also ich Ah, habe er ja ist auch, ja mein der Bau. Fernseher ist ja irgendwie so breit wie mein Bett. Und, also ich habe ein Doppelbett. Und mein Fernseher ist etwa gleich breit, egal in meinem Zimmer ist es immer hure warm, Mann. Es ist immer das Aber mein wärmste Zimmer Bildschirm im ist ganzen Haus. überall, wenn ich ihn anlange, ist eigentlich relativ kühl. Also so Ja, lang hinten an. ja, Honey. Okay. Ist alles komplett staubig und so, aber da ist meine Playstation irgendwie doppelt so warm. Meine Playstation ist voll staubig, Mann. Ja, Alter, unter meinem Bett habe ich Minimum 3 mm Staubschicht, Alter. Damals sieht das putzen oder so. Da kommt schwere Part Nummer 1 beim Runterfahren. Und nachher ist dann der zweite schwere Part dort oben, wo der lange Wallride ist. Der letzte Teil. Ich finde, der letzte Teil ist immer so schwer. Er ist nur schwer, weil er so lang ist. Na, verkackt. Ah, das ist perfekt gewesen. Das war eine Lüge, das war schlecht. Ah ja. Ja, jetzt ist Alter, wer bist du perfekt auf der gewesen. Straße durchgefahren? Ja, was? Du bist ein kleiner Hacker. Das ist gut möglich. Okay, der Ding. Der FX bezeichnet mich als Hacker. Dann haben wir so eine Mission gespielt, bin ich aus meinem Auto ausgestiegen, aber will wieder ins Auto einsteigen und der ist ins Auto eingestiegen und so habe ich mich rein teleportiert. Der ist schon 3 Meter weit weg gewesen. Bist, glaube ich, So. falsch gefahren, oder? Yep. Und jetzt ist die Frage, wo müsste ich hin? Der ganz offen schon. Oder was? Nein, musst du nicht jetzt wieder zum Weißen an. Das ist schon mal die beim Start und dann musst du ran. Wo du gestartet hast. Ja, un momento. Nicht das habe ich wollen, ich kann wollen, was habe ich wollen, ich kann wollen, ich kann wollen. Das da. Ups. Da bin ich ein bisschen zu früh gewesen. Habe ich einen kompletten Punkt vergessen. Belastend. Besser wie so fette Spinne oder Wand. Belastend. Das ist jetzt normal, Alter. Ja gut, Zimmermann die gehen, aber Spinnen, Weißt du, ich auch nicht gerne Spinnen oder so, aber Ich Spinnen schon. sind halt extrem hässlich. Yep. Ich habe nicht mehr Angst vor Schlangen, aber vor Spinnen schon, das ist schon komisch. Ja gut, von Schlangen habe ich auch keine Angst. Schlangen finde ich süß. Ich mag Schlangen. Süß. Vor allem, ich finde ein cooles Gefühl, so wenn sich eine um den Arm schlängelt oder so. Ja, ich finde das einfach cool. So die, einfach so, eigentlich ein komplettes Geschwulst aus Muskeln, wo sich um den Arm schlängelt. Das ist witzig. Oh Gott, Alter. Aber Schlangen sind halt echt geil. Ich habe letztens auf Insta irgendwie sechs Bilder oder so noch gepostet. Da habe ich auch zwei Schlangen, glaube ich, da. Muss nachschauen, wie die zwei das ist. Ob es noch zwei sind oder drei. Wo hast du hier? Ich kann nicht unten durch wollen. Warum fahrst du wieder dort rauf? So ein Scheissdreck. Doch, es sind zwei, die ich in der Hand habe. So, und jetzt aber von da aus dann ganz dort hinten. Ja? So. Ja. Nein. Ich frage mich nicht, warum man es nur auf 300p kann anschauen kann. Wann war das? So. Hat gevibratorisiert. Warum es nur auf 320p kann anschauen? 360. Okay. So, letzter Part. Hier ist falsch. Dran ist, dass es so wenig Pixel hat. Also extra auf 1000 Dings, 1060p gerendert. Und sogar tönt wieder Furz, Alter. Okay, jetzt nicht. Nein. Es geht 6 Minuten 30, das Video. Auto wollte rückwärts, ich wollte nicht. Schon eine Legende, Alter. Ja? Du fährst einfach gegen das Teil, Mann. Ja, warum nicht? Ist doch geil. Wie schaffst du das? Alter, kennst du die Werbung von der Krankenversicherung? Du schaffst das, du schaffst das. Digga, wie einfach das war. Ich hab vergessen, welche Dings das war, welche Krankenversicherung. Wenn du jetzt verkackst, bist du Legende. Oh. Hast du jetzt Bock auf Automatic Map? Ich habe zwei vorbereitet. Gib mir einen Moment, ich Da. muss mir eine Ausrede überlegen. S80RR. Ja, voll. Genau, das ist mein Auto. Was hast du vorher gesagt? Ich habe nicht zugelassen, ich habe nur das gehört, mehr habe ich nicht gehört. Was? Du hast irgendwas wollen sagen, aber du hast nur so gesagt. Ich weiß nicht mehr, von was du geredet hast. Ich suche mal eine neue Map Automatic raus. Maps. Ha? Habe dich Eben, ich leider hätte eben nicht zwei verstanden, Automatic. weil ich dir reinrede die ganze Zeit, wenn du etwas probierst zu sagen. Eben, ich habe zwei Das ist ein Automatic bisschen Maps, blöd, die ich weißt du, gerne dann hört man dich eben irgendwie nicht so gut. Du Mongo. Aber naja, das macht ja nichts. Gibt Schlimmeres. Ha, so ruhig. Hä? Okay. Macht's keinen Sinn. Ich habe noch so ein Insta-Dings von ZSC. Ja, schick irgendwann mal Einladung für irgendeine Map. Ja, eben Will Automatic noch- Map oder nicht? Ah, ja, nein, eher etwas, was ich kann ein bisschen ausprobieren kann, weißt auch der andere noch. Auch wenn ich der andere schon gefahren bin, aber halt nur auf meinen Easy. Strecken. Jobs spielen, markierte Standrennen. Epic Hardcore Wallride mit 55%. Okay. Den haben wir schon mal gespielt und der ist nicht schwer. Ah, ja, nein, ich kann schon etwas, was ein bisschen schwerer ist, machen. Ich habe eigentlich eher Ja, ich gemeint, weiß, so. ich muss erst suchen grad. Hinternis Wallride von Schmidi 051025. Klingt ähnlich Solange wie es nicht Nietzsche. vom Schmidaya ist. Ja, nein, ist nicht. Es ist nur vom Schmidi. Ich habe Mietjes einen zweiten Account. Ich fick euch! Denkt ihr, ihr kommt davon, hä? Aber nicht von mir. Nein, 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 nein. Mach ich halt zweiten Ja, schau, ich Account hab so- auf. Bam, fick ich euch nochmal. So gestern am Mietja so Dings geschrieben bei Insta. Na Mietja, wieso das Militär? Er so. Warte, ich hatte genau so was geschrieben, ich muss kurz nachschauen. Warte. Warte. Einfach geschrieben, na Mietja, wie ist das Militär? Er so, AIDS. Das eine Wort hast du dir jetzt nicht können merken. Well, it's all over. Checkmate, I'm afraid. Ach du Scheiße. Please Aber come and nicht see me. vergessen, I'd gell, like to ab thank und you for zu all your help in streamen. person. Jo. Okay, gut. Ich weiß, das ist mehr als nur an ein Wort denken, aber ich hoffe, du packst das. Dann muss ich mich aber nachher noch kurz über PlayStation auf den Account anmelden und muss es nochmal bestätigen. Ja gut, das muss ja nicht sein. Kannst ja auch von deinem Kanal aus. Ja, aber das hast du ja dann auf Team nicht. Ja, Ich muss doch, über doch. PlayStation mit. Ist ja, musst ja nur kurz bei der PlayStation auf YouTube anmelden. Eben, das habe ich gemeint, das musst du auch bestätigen. Aha. Das muss ich da auch noch bestätigen. Ja, was? Ja, aber das mach ich noch nicht jetzt, ich mach's nachher. Und schau bei den Dings, ich habe die E-Mail gar nicht gebraucht, als ich die E-Mail eingegeben habe, ist gestanden, dass es Konto nicht gibt, habe ich müssen, mit Ja, meiner voll ist irgendwie Telefonnummer ein altes Konto. Ich check das voll nicht. Die Ja, E-Mail, wo dort angegeben ist. Ich meine, du hast ja gesehen, dass dort hinten 360 steht. Das habe ich gehabt, als ich bei der Xbox am Zocken gsi bin. Bei der Xbox 360. Dort habe ich mich Commander 360 genannt. Aber ich habe einfach deine Telefonnummer dort eingegeben, nachher es funktioniert, also von dem her. Ah nein, so, der Commander 360 habe ich mich genannt. Wieso? Scheiße, jetzt habe ich wieder das falsche Auto ausgewählt, Mann. Ich habe das Was, richtige Auto. wieso? Will? Willst du mein Auto nehmen? Komplett aufgetunt und goldig. Aber du hast kein Dings, kein Geländereifen. Für Geländereifen. Ja, egal. Ja, nein, komm, dann wir noch mal kurz neu starten. Ich will auch das Auto. Sorry. Aber ich finde, Geländereifen machen bei den Autos nicht mehr so einen grossen Unterschied. Ah, das nicht, aber ich bin mich daran gewöhnt und ich will jetzt nicht mehr ohne fahren. Ich habe von neuerdings der neue Pickup gekauft oder was auch immer das ist. Oder Oho. ja, Juckt mich es ist nicht, ich hol übelst mir geil. trinken. Easy. Bis Das gibt. Es gibt Beef. Yo, what's up? Yeah, I heard Enrique's out of La Pinta next week. Fuck that asshole. Este, that chavala was going to run me out, man. Tell the So, also du hast etwas von einem geilen Beefburger angefangen zu erzählen, als ich weggelaufen bin. I got my homie in the joint. Was? Teach him a lesson. Ja, du hast doch etwas von einem Beefburger gesagt, oder? Nein! Nicht. Ich mag aber Beefburger. I'll catch you later. Cool. Kommen Sie please rein. Aha, hast du eingeladen? Ich komme. Nein, ich will nicht zum Martin. Ey, ich habe keine Einladung von dir. Ich Okay, trete also dir schick über doch schnell. Freunde bei. Mach du das. Jetzt habe ich dich eingeladen. Ok. Aber du hast keine Einladung bekommen. Ja, mir ist eben die Jobliste voll, du musst die einen rauslöschen. Nachher kommt's. Ah ja? Beefburger. Du hast kommentiertes Kommentar, aber ich kann nicht schauen. Kommentiertes Kommentar von kommentierenden Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Also ich kann nur auf einem Ohr. Ist jetzt mein Headset kaputt oder? Keine Ahnung. Nee. Ah, jetzt. Wey, Ah, Sherry, das kann was man geht? nicht Was geht? Huhu, kleines Erdbeerli. Ich bin nicht klein. Ja, okay, doch, maybe ein bisschen. Jetzt musst du aber den Tarax nehmen. Ja, voll. Tarax, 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 da. Ah, Tracks Das Auto heißt er. tut komisch. Egal, ich leg die Haare aus. Okay. Ich bin der größte Kein Monk. Coche. Wie groß ich in Real Life bin? Ja, nicht so groß, nur 1,75. Wieso ist das ausgeblendet worden? Weiß ich nicht. Aber man muss schon sagen, Gold sieht halt schon geil aus in dem Auto. Digga, du kennst meine Meinung zu Gold, Silber und Chrom. Ich kann es nur zu froh. Ja, das zählt auch zu Gold und Silber. Scheiße. Ja gut, ich kann jetzt eigentlich nur dich wollen ein bisschen umrammen. Hat aber nicht funktioniert. Ja, Fabian, Niveau. Gib mir den Checkpoint. Oh nein, ich habe den Punkt verbracht. Aber oh, das ist die Map, wo wir mit dem Dings, mit der Rally Challenge gemacht haben. Okay. Die wir noch nicht beendet haben. Okay. Du weißt jetzt welche, oder? Nein. Ich weiss nur, du hast wieder mal nicht auf Mittag gestellt. Eventuell. Ja, es wird sicher noch Mittag mit der Zeit. Ey, jetzt gib mir doch den Punkt. Ist ein bisschen unfair, oder? Ja, Digga, ich fahre immer einen Meter dran vorbei und dann komme ich nicht über. Sonst, wenn ich einen Meter dran vorbeigefahren bin, habe ich ihn nicht mehr bekommen. Du bist über 2 Meter vorbeigefahren, Mann. Das war einer gewesen. Spaß. Okay, gut, GTA hat eh keinen richtigen Maßunterschied zwischen, ja. Ich frage mich, was ich noch wieder sagen. Das frage ich mich gerade auch. Oh gut. Digga, das habe ich vergessen. Auch Fies, mit dem fies, Auspuff frech. in dem Auto kann man so hässlich tunen. Solange du größer bist als ich, alles chillig. Wie groß bist denn du, Sherry? So. Jetzt kommt sie dann mit 1,90. Hätte ich voll geschissen, Mann, bin ich voll der Zwerg. Ja, sag du. Ja, wie groß bist du? 1,75. Ach so. Ja. Ja, ich bin nicht so groß. Habe ich doch gesagt. Also bin ich größer, also oder fast größer als ich. Ich bin wahrscheinlich sogar größer. Als ob. Sie. Ja, so ein Scheissdreck. Du Ich bist schau noch. Maximum 1,20. Nein. Ich habe dich ja neben deinen Kollegen gesehen. Du bist der kleinste von denen gewesen. Musst jetzt nicht so tun. Ja, du, Alter, ich bin jetzt weißt du gewachsen. Scheissdreck. Ah! Mann! Weißt du, bei so einem Scheissdreck musst du verdammt nochmal einfach Tag einstellen, dass wir sehen, was kommt. Ja, tut mir leid, du kannst einen Skiwerfer anmachen. Ja, wow. Ja, was kommen irgendwann noch unsichtbare Elemente? Also siehst du nicht gerade viel. Aber schau, jetzt wird's langsam hell. Aber das Auto ist auch relativ schnell. Das ist nicht dein Ernst. Was, bist du bei den Unsichtbaren gewesen? Ja. Ja, das ist nicht asozial. Ich sehe nix, Mann. Also bei mir ist es wieder hell. Das ist extrem hell. Bei mir ist es heller als bei dir. Weißt du, der Grund, dass ich eben immer auf Mittag stelle, wenn ich da zocke, ist, dass mein Fenster hinter mir ist. Und es strahlt mir die ganze Zeit auf den Fernseher. Bei mir ist es Fenster rechts von mir. Und ich habe genau das Fenster so, dass mir die Sonne immer am Abend scheint. Ja, bei mir scheint es eben den ganzen Tag da rein. Ich habe den Das ist ganzen Tag so eine Spiegelung drauf. Und genau wegen dieser Spiegelung sehe ich den grössten Teil davon nicht. Weil die Spiegelung ist bei mir direkt über dem Auto. Also ich sehe nicht, was direkt vor dem Auto liegt. Nein, ich habe gesehen, dass jetzt ein paar Element ist, aber nicht durchgezogen. Nein, Sherry, passt schon. Musst dir kein mega High Heels besorgen, alles gut. 1,67, das tönt doch super. Und jo, Killer, was geht, was geht? Schön bist du wieder hier. Ja, willkommen du. Ich lach dich gerade aus, Alter. Mann. Hoch, Junge, hoch, hoch, Ficke. Ah, diese Stimme, ja Mann. Deine Mutter, Alter. So, jetzt aber. Hoch! Ah! Come on. Bist du auch Ziegenarmy? Da ich das Wort nicht kenne, würde ich jetzt mal schätzen, nein. Oh, das kommt noch ein Nebel, Alter. Digga, ist Du das dein Liebste. verfickter Kack-Ernst, du blöde... Ah. Nein, nein, komm, ich reg mich jetzt nicht auf. Alles easy, alles gut. Wusa. Ey, Nebel ist schwer geil, Alter. Halt die Fresse, du elende kleine Scheiß-Bitch, du. Oh Gott, Alter. Ah, Lackeier, ciao. Tschüss. Liest oder was? Ja, Easy. Der andere Start oder wie? Ja. Und Mittag, ganz normal Mittag. Weil dann bleibt's die ganze Zeit schön hell und man sieht auch, was man macht. Ja, Chef. Ja, hast verstanden. Saug auf. Immer die Saug auf, ey. Einfach voll die Touch geben. Das ist auch etwas, das Wort verstehen, glaube ich, nur Schweizer. Fudi Touch. Nein, ich glaube nicht. Nur Schweizer. Das verstehen auch. Die einfach Deutschland. Ja, ich glaube weniger. Ja, Weisst du, so zwar, Speed Parkour ein paar machen. Sagen ja auch Füdli. Dings, weisst du, Need for Speed GP 00 Parkour machen. Weiß ich nicht. Will ich den machen? Es heißt einfach Need for Speed, mehr heißt es nicht. Okay, ja gut. Dann machst du mal König, Alter, König. Ist Need for Speed. Oha! Teenziege. Was ist denn eine Teamziege? Ah, Teamziege. Was war das Ich mit dachte Doppel schon, du X meinst geschrieben? eine Teenager-Ziege. Und was machst du? Ich fliege gerade nur dämlich mit dem Helikopter um, den ich gefunden habe, und warte auf die Einladung von Crowley. Und was machst du so? Teenager-Ziege. Ja, Mann. Die Teenager-Ziege, das wird jetzt unser Maskottchen. Teenager-Ziege. So Mittag. Teenie-Ziege. Weil Teenage Mutant Ninja Turtles gibt es schon. Wir sind jetzt Teenage Mutant Ninja Ziegen. Ups, ich hab gelöscht. Entschuldigung, ich muss das so beitreten, Freunde. Ich habe aus Versehen deine Einladung gelöscht. Weil ich bin ein bisschen doof im Kopf. Achso, nein. Du hast mein Herz jetzt verloren. Du isst jetzt? Ja, dann wünsche ich dir guten Appetit. Teenie-Ziege, ja Mann. Die Teenie-Ziege am Start. Teenie-Ziege, Teenie-Ziege, Teen-Ziege. Teenage Mutant Ninja Ziege. Wir müssen einen Film rausbringen, Alter. Über Teenage Mutant Ninja Ziege. Ja. Okay. What the fuck Kampf ist das? Das sieht ja voll Ninja Nubi Noob Turtles. Noob aus. Ja, was heißt Weed for Speed? Und das war so wie die Mama, die sind immer gut. Ja, naja. Ah, ja, denkst du nicht, dass das ein guter Film wird? So weißt du, ein geiler Film. Ja, Mann. Ein Kampf die eine Ziege gegen Dings, gegen Ninja Turtles. Nein, nein, nein. Teenage Mutant Ninja Ziege, die kämpft gegen Vegetarier, weil sie die ganzen Ziegen ihres Fressen wegfressen. Verstehst? Und darum finden Teenage Mutant Ninja Ziege, fuck Vegetarier, ich fick euch alle. Und jetzt hat sie den Kampf gegen Vegetarier aufgenommen. Alter, wenn ich Und nachher kommt dann ein zweiter Teil. Und dort geht es dann darum, dass sie Fleischfresser bekämpft, weil sie herausgefunden hat, dass jetzt, wo sie alle Vegetarier umgebracht hat, sie ein Problem hat, weil sie von allen will gefressen, weil alle sie wollen fressen, verstehst du? Ist eine Lampe hängen? Ja! Mit dem Auto kann man noch geil driften, oder nicht? Ja, mit dem gar nicht. Ja, okay, bisschen. Ja. Aha. Oder die Rollstuhl. Digga, Ja, ein schusssichere Reifen. Ja. Ich mal testen. Ja, schiess ich ein bisschen drauf. Und da probiere ich jetzt auch noch über die. Du triffst sie schon. Auch schon explosionssichere Reifen. Naja, weniger. Vermutlich. Aber ich habe gewonnen, also ist voll okay. Fuck, aber schlimm gewesen. Du bist nachher nochmal dabei. Alles klar, Sherry. Dann bis nachher. Ciao, ciao. Wow, 1000 Dollar. Ja. Die Map hat sich gelohnt, Mann. Die ist super Ey, hast gewesen, du mal hä? gesehen, es hat jedenfalls ein Ding, ein Glitch mit dem Casino, jetzt du die ganze 50.000 Dollar bekommst. Aha, ja, aber ich finde, das ist nicht wirklich ein Glitch, das ist halt das Gleiche wie mit dem Auto. Du nutzt halt einfach aus, wie der PS aufgebaut ist. Aha, ich muss noch abstimmen, ups. Ja, du. Ah, jetzt kann ich nicht mehr abstimmen, komplett verpennt. Oh, armer Powerpuff Ranger. Warte mal. Irgendwas stimmt da nicht. Go, go, Powerpuff Was? Ranger. Ah, go, go, Power Ranger. Jetzt komme ich raus. Dann gibt's noch Powerpuff Girls. Ja, du bist ein Powerpuff Girl. Erdbeerteam-Ziege. Erdbeertini Ziege. Ja, Mann! Oh Gott. Das ist der beste Kumpel von die Teenage Mutant Ninja Ziege. Erdbeertini Ziege. Darfst du auch eine Map sein von mir oder nicht? Oder findest du meine Maps zu schwer? Ja, es kommt drauf an. Einfach nicht da die Behinderte mit dem scheiß Long Jump. Am Anfang, Mann. Tu nicht so, du weißt ganz genau, welche ich meine, du blöder Wichser. Ja, du. Nein, ist alles gut. Aber du. Irgendwann, ich Alles habe klar, letztens. na dann, guten Appetit, Killer, bis gleich. Teenage Nein, ist Mutant Ninja Ziege. Hallo. Wait. Was machst du? Ich T20 Map spielen, aber ohne T20. Ja, sowieso. Ich weiß aber nicht, ob ich eingestellt haben, dass man mit T20 kann. Ich mach mal anders. Lange Wallride, bin ich gegangen. Dann nehmen wir mal etwas mal kurz. Fuck off, AF Lester, niemand mag Wallride. dich. Hui. Eh 2 Sekunden. Easy. Yeah, ich werd gerade eine Türe nach der anderen los. Da war es nur Hast du noch immer noch eine. deine Wundertüte eigentlich? Hä, was? Hast du immer noch deine Wundertüte? Ja, sicher, Digga, immer doch. Ja, jetzt, okay. Ja, und sobald ich wieder zurück bin, gibt's dann ein bisschen Wunderkräutli, ja. Oh Gott, Alter. Dann rauchen wir eine Friedenspfeife. Du steckst im Baum fest, ah nein. Tu ich nicht, du Lügner. Ja, nein, ich bin verzögert, bist du im nichts. Du bist verzögert. Aua. Immer das Instant Karma. Ja, mein Glück ist eingestimmt. Easy. Aber ist sie eingeladen. Und ganz sicher, dass es eingestellt ist. Ja, es ist morgen mal bin ich Mittag eingestellt. Okay, dann ist gut. Dann will ich auch hoffen, dass du mich nicht anlügst. Weil wenn du mich würdest anlügen, dann, ich weiß nicht, aber es Gibt's wäre eine nicht gut. Kriegspfeife? Anzahl Runden 2. Was? Oh, warte, dann mach ich schnell Kommst du mir eins. so? Das ist echt bin ich so komisch, Mann. Ja, weiterkommen mit HSO, oder? Jetzt tu mal nicht so müde. Aber was, das geht nur mit XA21, okay. Das habe ich nicht gewusst. Hier, das hast du super gemacht. Dann tut mir das mega, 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 mega leid. Herr Tut's dir nicht. Grinsche. Du weißt, was ich will sagen, Herr Grinsche. Und das einfach unterlassen. Der Vorname ist mir scheißegal, der Nachname Es wird ist mir nicht ganz erwähnt. kurz eingefallen, dass es besser wäre. Alter, das ist ein italienischer Nachname. Nein, das ist ein armenischer Nachname. Klingt aber ein bisschen italienisch. Das ist alles, was ich noch von der Zigeunerabstammung habe. Das und der Schutz im Knast. Kann ich fahren. Das ist der Power Drift gewesen. Ja, Mann. Scheiße. Dann nimmst du einfach Windschatten, bist schnell wieder vorne. Hey, nicht anmobben. Mann, jetzt bin ich 10 Milliarden Kilometer hinten dran. Ich hoffe, du kommst krass. Ich hoffe, du liebst mich. Ja, voll. Hoffe ich doch auch. Wer hofft das nicht? Vertrag, Vertrag, Vertrag. Alter, fliegt die ganze Zeit, wenn ich von der Randsteige überfahren, die 10 Millionen Meter. Jetzt geht's wieder drüber, aber. Ist das auch, wenn du über den Randsteig fährst, dass du fliegst? Ich höre dich wieder so beschissen, dass ich nicht weiss, wo was du redest. Ah! Hast du das auch, wenn du über den Randsteig fährst, dass du fliegst mit X21? Weiß ich nicht. Nicht nie drauf geachtet. Nein, ich hab's First Strike, aber das wird nicht insgesamt. Ey, bitte fahr nicht ins Ziel, wenn du vor dem Ziel bist. Wegen? Ja, weil ich immer noch am Anfang bin. Ach komm, 30 Sekunden lange. Ja, ich fahr. Ah, fuck, Mann. Ja, Bro, ich bin jetzt dumm, zum den scheiß gerade Teil zu fahren, Mann. Come on, I believe in you, you can do this. Nein! Ich bin vom Wald drüber geflogen. Ist da jemand ein bisschen doof? Ey, hast du gewusst, ich Dings, Rockstar hat verpatcht, dass du so blinkende Röhren kannst machen. Für alle, die Ich so wäre gerade blinkende fast ins Röhren Ziel gefahren. markiert haben, können das jetzt nur bauen. Die anderen nicht. Blinkende Röhren. Ja, die blinkenden. Du meinst wieder die scheiß nervigen flackernden Plattformen oder was? Ja, aber nur, dass die nicht flackern, sondern dass die immer zwischen zwei Farben blinken. Okay, das habe ich gar nie gesehen. Ja, der Mietch hat mal eine Map gebaut, wo das vorkommt. Ist doch behindert. Aber ich finde es schade, dass das gepatcht haben. Weil es können nämlich. Fahr rein, schnell, fahr rein, fahr rein! Aha. Ich ramm dich rein. Nein! Ich kann nicht wollen reinrammen, du dann kannst du nicht Saumader. hochgehen. Ja, warum musst du auch so hart Fullspeed fahren, Digga? Ja, ich will dich rammen, dann kannst du nicht hochgehen. Hör doch auf mit dem Scheiß! Ist halt so gewesen. Schau dir das an, nur Ja, bist du scheiße. 2510. Was will ich mit dem? Nicht? Ja, musst jetzt gar nicht so die Luft ficken, Mann. Unverdient, Alter. Nächstes Mal warte ich nicht, ey. Scheiße gsi, Mann. Digga, chill. Chill doch du! Ich habe nicht dich gemeint, aber schon okay. Wer dann? Hä? Meine Mami. Aha, du nennst dich Mami Digga. Das alleine Ja, aber hast schon du- ein Flattern verdient, Mann. Scheiße. So redet man nicht mit seiner Mutter. Lass mich doch. Nein. Alter, der Arnon ist so behindert. Nein, der ist Uno, nicht Anon. Und was ist mit Anal, du Fotze? An und Anon. Ich habe die zwei Namen gerade verwechselt. Ah, Das ist genau das Anal Gleiche, ist und nur halt- Oral. Ja, das habe ich auch schon verwechselt. Dann habe ich plötzlich ein Flattern bekommen, weil es geheißen hat, falsches Loch. Aber du hast doch gesagt Anal. Ich habe gesagt Oral. Ja, Oh, dann hat es das gerade sieht nochmal geil eine aus. gegeben, wo ich dann gesagt habe, so, ja, Entschuldigung, ich habe dein Gesicht mit dem Arsch verwechselt. Kann passieren. Kappa. Was laberst du, Kappa? So ist das gsi. Warte, ich liege jetzt schnell ins Bett. Ich muss ein bisschen chilliger. Mach das. Ja, es ist Mittag an, dass du das weißt. Aha. Ah. Hast du dich jetzt gerade selber gefickt? Ich weiß wie. Es ist schon aber bequem. Zieh den huren Schwanz aus dem Arsch, du Sau, Mann. Ich hab keinen im Arsch. Dein eigener zählt auch. Hab ich auch nicht. Ja. Ja, jetzt hast du ihn gerade rausgezogen. Ich hab's sogar ploppen gehört. Ich bin am Liegen, Alter. Wie will ich da etwas können? Ist es jetzt bei Hey, dir schon so, dass, wenn du furzt, nur noch so ein Windli rauskommt? So ein ganz leislich stilles Windli. Ich habe eigene Autos eingeschaltet. Ja, sind sie auch. Hey, ich habe keine eigene visuelle. Aber wahrscheinlich hat er eingeschränkt gemacht. Aber weißt du, dort oben ist Dings da, Bestzeit vom Osiris drin. Ja. So ein Schwanzlutscher. Da hat's gar keinen Osiris gehabt. Hey, ich kann nur Osiris können auswählen. What the fuck, ich nicht. Gut, ich hätte ihn eh nicht genommen, aber gleich. Ja, schau, ich als Osiris auswählen. What the fuck? Alter, das sieht einfach jetzt schon geil aus. Hey, Mobbing! Du Mobber! Mobbing unter Kinder. Was laberst du? Das hättest du wohl gern, hä? Jetzt hast du dich mit mehr Erwachsenen Oh, angelegt. lol. Ich lass dich aus der Schule rühren. Ja, ich bin nur noch 4 Jahre, also von dem her. Oh, Alter. Das ist ein Witz, oder? What the fuck? Aua! Ich habe dich gerammt. Was? Ernsthaft? Nee, ne? Was? Huch! Du musst ja urkumpen. Ich bin voll Jetzt hat er's auch gesehen. Ja, ich schlafe aber trotzdem noch an mit dem Hinterteil. Ja, du, lass komm dir schon. Zeit, ich Ah. fehl gerade da bei der Spirale. Ah ja, ich bin jetzt auch wieder bei dir. Easy. Deutschland zum Spirale fahren. Ja. Kennst du die Oldschool-Spirale aus diesen Containern? Die sind geil, Alter. Nein, sind's nicht. Ich hasse Container. Hey, Alter, was hast du gegen Container? Sie nerven mich. Hast du ein bisschen Einschläge an deinem Arsch gespürt? Nicht gross. Alter! Wie ich über Hi. dich drüber bin. Nein, jetzt schaffst du es noch vor mir. Nein, ich schlag noch an, dem grünen Scheißteil. Schön. Ah, Hüpfwasser, ich schaff das nicht unter Zeit. Ja, sorry, ich muss auf Nummer sicher gehen, weißt du. Sonst hättest du mir wieder den Platz geklaut. Das ist Du Pisser. Ich Wow, Automatic 800, mit dem wow. neuen Auto. Ich habe 600 bekommen, was willst du? Nee. Bist du ein Pferd? Das war eine Wauwau-Katze. Ja, eindeutig eine Wauwau-Katze. Eine Wauwau-Katze. Eine Wauwau-Katze. Das macht Wuff. Ah ja. Ja. Eben siehst du genau das Geräusch. Nein. Doch, das war ein Wuff. Mhm. Doch, ich schwöre. Kann im Stream schauen. Wauwau-Katze. Ja. Machst du Wauwau-Katze im Stream? Markiertes. Mark your T0. 360 Grad Wild Trip, was ist denn das? Das sieht geil aus, Alter, das müssen wir spielen. Ein 360-gradiger Wallride. Okay, Das hat gerade irgendwie keinen Sinn gemacht. okay. Ein gradiger Wallride. Und wieso bist du im Wasser gesprungen? Ich weiß nicht. Darum, weißt du, wenn du nichts weißt, dann du landest in die Wasser. Ist halt so. Ist die Pech von die blöden Leute. Oh, siehst du, jetzt sind wir zu blöd bezeichnet oder was? Ja. Digga, aber wenn das jetzt schon wieder so ein easy Scheiß ist, dann nervst du mich langsam. Ja, ich habe sonst nur Media Maps, Alter. Ja, aber jetzt da mit irgendwie. Mit so Zeug musst du mir auch nicht kommen. Dann rast du lieber an Media Maps aus. Ja, wenn wir nachher Media Map spielen. Ja, Nein, warte, Neck, sondern ich rausgelöscht von ihm. Das ist auch gut, die sind nervig. Warte, ich melde mich kurz über Social Club und markiere ein paar Media Maps. Soziale Welche Zeit ist eigentlich? Punktzeit oder was? Nein, ja, nein, jetzt habe ich es mal ernst gemeint. 16, 17. Ach so. Okay, ja, ich habe nicht mehr allzu lange Zeit einfach. Ja. Easy. Du hast immer noch nicht auf WhatsApp angeschaut, das Video. Ja, blöd, ja. Ja. Sind sie auf den Link und schon sind ja noch. Jetzt muss ich noch nachschauen. Digga, ich kann mir gerade Ja. eine Mischung machen. Da, der Low-Level Krauli. Weil ich ja so High-Level bin. Fast 200, ja. Digga, aber die Psychos, die da irgendwie auf über Level 1000 sind und so, man, ey. Ja. Was ist da los, Mann? Aber der Mietja hat halt schon extrem schwere Maps. Mietja Parkour, das ist spannend. Aha. Ja, dann nehmen wir doch lieber wieder. Hoppla. Seine Maps sind halt schon geil. Lol, hinter uns ist einfach so ein Ding, so ein Riesenrad. Und vor uns ist gemoddeter Container. Ich seh. Hau mal ab, ey! Mach nicht immer den gleichen Scheiß, du Missgeburt. Das Auto ist eh schneller als von dem her. Wie lang die Kackfresse, Mann. Ich hab da Laterne in den Weg. Oh nein! Also die Riesenradar, Radar, genau. Die Riesenradar. Das sind schon geil. Ja, du, gell. Bleibt er ja noch mit im Weg stehen, weißt? Hey Alter, was ist das? Kein Plan. Irgendwas Schräges. Alright. Ja, Mann. Oh, Windrad. Oh ja, Digga. Ja, kann doch Da muss da vorne passieren. Oh, wow. Nee, ne? Was? Es holpert die ganze Zeit. Ja, schon auch. Huch, ich bin am Punkt vorbeigeflogen. Wow. Super. Mann. Eigentlich was ich will blocken. Nicht so gut funktioniert. Was? Oh, come on! Ich habe im Punkt vorbeigeflogen. Ja, bin drunter gerutscht. Ah lol. Ich komm wieder der Wallrider. Ich komme bei immer zu hoch, Mann. Toll. Digga, wieso kann man das nicht einfach aus normalen Sachen bauen, dass das nicht so scheiße holpert? Genau darum habe ich die Container nicht gern, weil alle bauen mit denen so scheiß holperig. Ja, und weißt, die Kamera ist auch völlig für den Arsch, Mann. Digga. Soll ich ins Ziel fahren oder was? Ja. Bitte, ja. Mach ich, Chef. Dankeschön. Alter, nein. Er ist so ein Müller-Scheiß. Mädchen, Scheiß Mutter, Alter. Fliegen. Nie beendet. Schade. Fliegen Jay. Ich hab nicht gewusst, dass du so fliegen bist. Ja, okay. Also bist du jetzt noch ready für eine Media Map? Jo. Aber der RC Levelation, ist das mit dem RC-Auto oder nicht? Wenn RC steht, dann ist es mit RC-Auto, sonst nicht. Ich schau mal, wie alt das die Map ist. Vor 4 Monaten. Nein, da hat der RC-Auto noch nicht gegeben. Doch sicher. Ja, also, Klar hat es den vor 4 Monaten schon gegeben. Schon. Ja. Ups. Mama, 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 mein Problem. Ja, Ich meine, es hat's da noch nicht gegeben. Also. Frage ist jetzt das unter Stunt oder unter Rennen rein? Ah nein, da. 5, 4, 2. Ich habe da auch noch. Good Lord above. Gut. Oh, Shanola. Shoot. SB4 fickt der grad noch. Stooge. Ah ja. Told you I was here. Also ich jetzt zum Angebot warte, ich muss was suchen. Also einmal 2%, einmal 5. Hallo? Ja? 5, 2 oder 4%. Oh wow. Was ist das für Ah. eine Auswahl? Ja, dann. Oder der THC Parkour mit 39%. Ja, sonst machst du mal die mit 5%, sonst können wir. Na gut, ich kann Aber eh die nicht mit so lang. 5% ist die mit viel Wallride Wechsel am Schluss. Ja, ich komme wahrscheinlich eh nicht bis am Schluss. Easy. Von der Zeit Die her. 75 Minuten Challenge. Mann, ich sehe nichts, weil Nacht ist. Ja, das ist aus letztem Job. Hallo, ich bin hier, hallo. Grüezi. Mann, ich habe wieder keine Tuned auswählen. Jo, geht mir auch Ah, so. warte, ist ja eh ein Media Map, da kannst du eh keine Tuned auswählen. Never. Ja, nein. X21 ist schon der Beste. Hab ich auch genommen. Was? Ich bin oben. Ist das dein Ernst? Du weißt, was du machen musst, oder? Ja. Was oben und drauf bist, wenn du nicht drüber musst, kumpen, musst du ein bisschen Speed haben, aber nicht zu viel, weil es hat einen Sprung dazwischen. Nein, falsche Richtung, ich Idiot. Wie habe ich das First Try geschafft? Das frage ich mich auch. Digga! Mach's, als ob es ein Wallride-Wechsel wäre. Das probiere ich ja die ganze Zeit. Bringt nichts. Will er nicht. Du schaffst das. Probiere relativ früh rauszukumpen, hinten zu. Ich stehe sonst da eh gar nicht, dass du kannst rauskumpen. Ist deine Farbe am Auto pink oder rot? Rot. Und bei dir sieht es nämlich pink aus. Da ist vielleicht ein bisschen zu früh gewesen. Digga, nein, ernsthaft. Wie bist du da First Try raufgekommen? Als ob! Ich bin relativ am Schluss bin ich rausgekommen, dass man fliegt. Weil ich auch an die Straße komme. Oh fuck. Ja, aber wenn ich probiere am Schluss rauszugumpen, dann knall ich nur rein. Ich bin dagegen geknallt, nach oben geflogen. Ein bisschen früher hätte schon müssen. Ich kriege gerade auch. Du Wichser! Es tut mir leid. Es tut mir so leid. Elende, verfickte, hure kleine Kackwichser. Was hätte jetzt das sollen, Mann? Ich wollte blocken und dann kommst du mit Vollpulle zu fahren. So eine Missgeburt, Mann.